So, Freunde, wir können die immer nur reparieren. Jetzt müssen wir mal die Karre testen und ein bisschen rumdonnern. Kommt mal mit. Da steigt man hier erstmal ein. Das ist schon eine eigene Sportart. Und dann starten wir mal. Sachte, sachte. Hier sind 30 Leute. So, Freunde. Testfahrt bestanden, kommt mal mit. Denkt dran, Leute. Don't fuck with the truck. Do ba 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 do.